der hier ist schuld. Also nicht wirklich, aber irgendwie schon. Wir sitzen abends vor dem Bus und es piepst. Der Kühlschrank ist aus. Und wir wussten, am nächsten Tag müssen wir weiter und die nächste Steckdose suchen. Und das ist nicht, warum man sich so einen Bus kauft. Als Ingenieur habe ich nach einer Lösung gesucht. Aber alles, was es auf dem Markt gab, sah aus, als hätte man eine Palette aufs Dach geschnallt. Also habe ich selbst gebaut, in meiner kleinen Werkstatt. Habe monatelang daran getüftelt und am Schluss ein System entwickelt, das ohne Bohren und ohne Kleben auskommt, sich perfekt in die C-Schiene des fahrenden Dachs integriert und wie unsere Kunden so schön sagen, einmal installiert und man muss sich über Strom nie wieder Sorgen machen.